Det passt genau für die Start Nummer 18. Du machst Christian! Schau mal her da. Doch mal mit dran. Schau mal da. Ja, schau! Geh, schau. Leg da her, Kollege. Ich muss mal spazieren. Ja, die musst du ziehen. Ja, freilich. Du machst durch! Was ich muss mir Luft machen. Mach mal alle Pulver mit dran. Jetzt geh her, du. Ja, geil. Jeg var den over Camilla. Jeg vil ikke lade knæster, så vi det. Jeg kunne tro, at det er åndssvagt godt. Jeg vil ikke åndssvagt godt, der er på ægte hybsen og kindlen. Mama, brüste! Alle mit der Hand von der Frank Thomas, was die oben aufgestellt und das
Schülerrecht, die Freiheit. Ich hab gehört, du feierst einen 80er heute. Genau. Super. Und wie du ausschaust, du schaust recht gut aus. Ich glaube, du wirst ja die Junge als Motorradfahren nur zwang. Probier's, geht gut. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, lieber Thomas, zum Geburtstag viel Glück. Alles Gute, Thomas. Da gibt's ein Eis. Schon gar nicht wegfallen. Ich glaube jetzt nicht. Ich bin noch was nicht gewesen. Vielleicht noch mehr Hütte. Außer in der Antigase gar nichts. Super, Bestfahrt. Einer habe ich vorher schon gehört, was er gesagt hat, Opa, jetzt seid ihr wieder gleich alt. aber ich interpretiere das ja so, dass der Thomas ausschaut, so alt wie du bist. Oder umdrehen. Thomas, da konntest du aussagen, was du magst. Also wir möchten alle vom Verein ganz herzlich zu deinem Geburtstag gratulieren, zu deinem 80er. Man sieht es dir wirklich nicht an, dass du 80 bist. Ich habe vor ein paar Tagen mit einem Vertrag verlängert um 30 Jahre. Die werden eingehalten, gell? Die werden eingehalten, da passen wir alle auf. Thomas, es freut uns narrisch, dass du uns sowieso unterstützt und so hilfst und alles machst bei uns unten und zusammenrammst und schimpfst, wenn wir die Flaschen gelassen und schaust, dass alles funktioniert. Wenn nicht zugespielt ist, dass alles top baut ist, wenn wir die nicht haben, dann darf es uns da unten nicht so geben, dass wir uns jetzt ergeben. Doch, ja, das weiß ja jeder von uns und deswegen sind wir auch so zahlreich erschienen. Das ist wirklich, jeder hat, da haben wir keinen dazu prügeln müssen, jeder ist freiwillig gekommen. Und ich vielleicht beim Thomas, wenn der 80er feiert, dann sind wir alle da. Und da sind wir alle mit. Und nur dazu bei so einem schönen Wetter hat es an jedem gleich doppelt Spaß gemacht. Und wir haben eine Kleinigkeit gebraucht, damit du nicht verhungerst und deine nächsten 30, 40 Jahre da gescheit. Diese noch mehr heute. Thomas, bleib so, wie du bist. Bleib uns treu, hilf uns so lange wie es geht. Wir hoffen, dass wir dir auch so viel Freiheit wie möglich verschaffen können. Wenn nicht, dann musst du so sagen und musst du schimpfen. Ja, da habe ich keine Angst, nicht, dass du nicht sagst. Ja. Und von der Dora, von unserer Schriftführerin, soll ich dir das noch übergeben. Da haben wir extra einen Backer geschickt mit der Aufschrift an den Geschäftsführer von St. Leonhard. Das bin ich natürlich nicht ich, sondern bist du. Gell? Das habe ich von der Dora zum Geben, eine Karten und eine kleine Flasche. Gell? Thomas, alles Gute. Und ja, jetzt gibt es da noch Weißwurst. Haben wir ein bisschen bestellt, Brotzeit Weißwurst, wir müssen uns schicken, damit wir die pünktlich um 12:30 dann abliefern können. Nein, Thomas hat um 12 schon die nächste Feier in Jettenbach, das geht Schlag auf Schlag. Ich soll vom Thomas eigentlich sagen, alle, die da sind, er möchte die Motocrosser einladen. Wir sind am 16. da eingeladen. Gell, um 7:30 auf Nacht. 7:30 auf Nacht. Alle, die jetzt da sind, wer Zeit hat. Das merkt es euch, ihr Sauerfer. Am 16. darf man da. Der finde ich Enduro-Fahrer auch gekommen, weil du gesagt hast, Motocrosser. Enduro-Fahrer? Der finde ich auch gekommen, oder nicht? Ja,